Klaus-Maria Brandauer, Paul Herbiger und einige große Namen zu nennen, haben ja auch Großes vollbracht. Man sagt, wer hin. Hier steht der Vermählungsbrunnen, da steht die Vermählung von Josef und Maria da. Und links haben wir das Römermuseum. Palais Colalto. Hier hat Mozart im Alter von 6 Jahren sein erstes öffentliches Konzert gegeben. Älteste Berufsfeuerwehrstation der Welt.
Platzes steht die Mariensäule zum Gedenken an den 30-jährigen Krieg. Das weiße Gebäude ist die Kirche zu den neuen Chören der Himmel. Das Besondere an ihr ist, sie hat keinen Turm und keine Uhr. Das ist die kroatische Nationalkirche. Hofburgtheater. Hier 1889 auf höchstem Niveau Theater gespielt. Josef Meinrad, Klaus-Maria Brandauer, Paul Herbiger und einige große Namen zu nennen, haben ja auch Großes vollbracht. Man sagt, wer hier mal auf der Bühne gestanden ist, kann auf der ganzen Welt auftreten. Übrigens der Architekt war Gottfried Semper, bekannt als die Semperoper in Dresden. Parlament, man kann die wunderschönen Dachfiguren erkennen. Hier das Rathaus, da findet zurzeit das Sommerfilmfestival statt. Die Wiener Hofburg, das war die Residenz der Habsburger. Dieser Teil hier vorne mit den zwei Fahnen am Dach ist das Büro unseres Bundespräsidenten Alexander van der Bellen. Sind beide Fahnen gehisst, ist der Präsident im Lande. Und Kellerkirche. Dieser Brunnen auf der rechten Seite symbolisiert die Macht zu Lande. Michaela Trag über den Michaela Kuppen. Wir sind jetzt in der sogenannten Inneren Burg. Auf meiner linken Seite der älteste Teil der Hofburg, der Schweizer Trakt. Dieses Gebäude ist über 700 Jahre alt. Und hier durch das sogenannte Schweizer Tor geht es auf den Schweizer Hof und darin befindet sich die Hofkapelle und ebenfalls die Schatzkammer. In der Mitte des Platzes sehen wir das Monument von unserem Kaiser Franz I. und II. Es war der letzte deutsch-römische Heldenplatz. Hier stehen die Kriegshelden der vergangenen Tage. Auf der rechten Seite die Reiterstatue von Erzherzog Karl und auf der linken Seite steht Prinz Eugen von Savoyen. Hinter dem Prinz Eugen ist die sogenannte Neue Burg, der neueste Teil der Hofburg. Das Gebäude ist ca. 145 Jahre alt und darin befindet sich die österreichische Nationalbibliothek. Auf der rechten Seite die beiden Gebäude mit den Kuppeln sind das Naturhistorische und das Kunsthistorische Museum. Das Besondere an diesen beiden ist, dass sie Spiegelgebäude sind, innen als außen spiegelverkehrt gebaut.
dahinter befindet sich der Haupteingang in die österreichische Nationalbibliothek. Rechts vor uns, ebenfalls Teil der Hofburg, der Eingang zur Augustinerkirche. Das war die Hochzeitskirche unserer Monarchen. Kirche, eine wunderschöne Barockkirche aus 1702. Gut. Gut verstanden.